bis dass der Tod uns scheidet, heißt es. Und das ist ernst und schön. Weil es bedeutet, ich gebe mich ganz in die Hand des Partners. Ich vertraue meiner Partnerin mein ganzes Leben an. Und so übernehmen sie Verantwortung füreinander. Ihre Liebe musste sich auch schon bewähren. Sie haben winterliche Fernbeziehungen hinter sich und Alltag. Manchmal ist sie im Vordergrund und manchmal ist sie unausgesprochener Tragboden. Manchmal möchte man den anderen ganz bei sich haben und manchmal ist etwas Abstand auch gut. Manchmal schwebt man auf Wolke 7 und manchmal ist nur Alltag. Aber die Liebe darf nicht verblassen. Liebe Merle, seit ich dich in Lüneburg getroffen habe, beeindruckst du mich jeden Tag. Du bist so ein positiver und weltoffener Mensch, der sich ein Bein für die wichtigen Personen um sich herum ausreißen würde. Ich finde es wunderbar, wie toll wir uns ergänzen und was wir dabei für ein tolles Team abgeben. Dich Tag für Tag an meiner Seite zu wissen, gibt mir die Kraft und das Selbstvertrauen, die Herausforderungen des Lebens zu meistern. Dabei bist du der Mensch in meinem Leben, den ich am meisten stolz auf mich machen möchte. Mein lieber Andi, jetzt ist er da, unser großer Tag. Du warst heute Morgen ganz aufgeregt, was zeigt, wie besonders es heute wird. Seit wir uns kennen, machst du mich jeden Tag ein bisschen glücklicher und ich kann es kaum erwarten, den Rest meines Lebens mit dir zu verbringen. Wenn ich in unsere Zukunft blicke, habe ich direkt ein Lächeln im Gesicht. Und wenn ich an dich denke, auch. Denn ich weiß, dass wir zusammen alles schaffen. Ich verspreche dir, dass ich mein Leben lang für dich da bin und dass ich dich unterstütze, dass du deine Ziele erreichst und glücklich bist. Durch dich habe auch ich gelernt, gelassener zu sein, weil mit dir einfach alles gut wird. Bist du nicht bei mir, vermisse ich dich und finde es so schön, wie du mir zeigst, wie wichtig ich dir bin und wie sehr du mich liebst. Mein Schatz, ich möchte für dich da sein, so wie du es für mich bist. Ich werde dich immer an erste Stelle stellen und mit dir rumscherzen, bis wir alt sind. Ganz gleich, was auch kommt, wir werden es zusammen meistern. Jetzt, kurz vor der kirchlichen Trauung, ist die Anspannung da. Aber ich bin bei dir. Ich kann es kaum erwarten, dich nachher vor dem Altar zu treffen und ich bin bereit, mein ganzes Leben mit dir zu teilen. Ich liebe dich. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Ihr seid zum Haus Gottes gekommen, um euch trauen zu lassen. Liebes Brautpaar, Sie haben mir erzählt, dass Ihnen das Verständnis für die Themen des anderen von Anfang an wichtig war. Gelegentlich wird dann auch der Mut und die Kraft dazu gehören, Nein zu sagen und allzu Aufdringliches in die Schranken zu weisen. Gelegentlich wird die Liebe auch ein Korrektiv sein, was sich dem anderen entgegenstellt und sagt, mach mal langsam. Du bist zu sehr im Schwung. Überleg mal, bevor du dich ärgerst. Überleg mal, bevor du dich schnell entscheidest. Oder mach mal. Lass dich von mir ein bisschen schubsen. Liebevoll. Das hat schon seinen Sinn,
dass der Ring das Symbol für Ehe und Liebe ist. Der hat nämlich keinen Anfang und kein Ende. So wie die Liebe. Sie hat zeitlosen Charakter, ewigen, himmlischen Charakter. Egal, was sich verändert, egal, was sie tun, es bleibt der Kern der Liebe, so wie ich es eben gesagt habe, in allen Veränderungen unverändert. Gott bewahre den Bund, den ihr geschlossen habt. Er lasse euch wachsen und reifen zur Güte und Menschlichkeit, dass ihr einander immer wieder begegnet mit jener Gesinnung, die uns vor Augen steht in Christus, unserem Herrn. Amen. Lieber Andi, du weißt, Oskar Brüggemann wurde bei mir ganz liebevoll der Spitzname Mr. Bridgeman. So habe ich dich in meinem Smartphone abgespeichert, ergänzt mit einem freudestrahlenden Emoji, so wie ich dich so häufig bei unseren Begegnungen erlebe. Aber aus Herr Brüggemann ist nun Herr Holland geworden. Aus Mr. Bridgeman wird zukünftig möglicherweise ein anderer Spitzname. Aber egal, wie dieser auch aussehen wird, eines ist jetzt schon sicher, du bist endlich angekommen. Ja, liebe Merle, mit Andi an der Seite, da hast du einen liebevollen, treuen, intelligenten Ehemann an deiner Seite, dass ihr jede Situation dieser Welt bewältigen könnt. Und wenn ihr nicht weiterkommt, fragt uns. Wir stehen an eurer Seite. Und somit wünsche ich euch alles Glück auf Erden und unendlich viele schöne gemeinsame Jahre. Dankeschön. Wir wünschen euch für die Zukunft, dass ihr es schafft, neben eurer zeitraubenden Arbeit noch genug Zeit für die schönen Seiten des Lebens findet. Genießt euer schönes Zuhause und bleibt weiterhin gesund. Ja, liebe Merle, zuletzt bleibt mir noch zu sagen, dass ich nach wie vor sehr gerührt bin, heute deine bzw. eure Trauzeugin zu sein. Ihr habt ineinander etwas sehr Wertvolles gefunden und es ist schön, Teil davon zu sein. Du hast mir einmal vor vielen Jahren verraten, dass du an die große Liebe glaubst und ich bin mir ganz sicher, dass du sie gefunden hast. In diesem Sinne auch von mir alles, alles Gute euch beiden, Andi und Merle.